Das hier sieht nach Mondromantik aus, aber in Wahrheit ist es eine Uhr, die mit absurd viel Präzision gebaut wurde. Hi, hier ist wieder Dave für Watch David. Heute geht es um die Moonwatches Orion. Eine Mondphasenuhr, die bei mir echt Emotionen auslöst und gleichzeitig dieses Hey, echt sauber gearbeitet. Kurzer Hinweis, das Video ist eine bezahlte Zusammenarbeit mit Moonwatches. Die Uhren wurden mir dafür zur Verfügung gestellt. Meine Meinung bleibt natürlich meine. Wichtig für den Kontext, in der Orion-Serie gibt es 2 Limited Editions. Orion Blue und Orion Green, jeweils auf 200 Stück limitiert. Und die sind zum Dreh dieses Videos bereits ausverkauft. Die Grey und die White, die ich hier habe, sind dagegen nicht limitiert. Genauso wie die neue braune, die Brown. Und genau das finde ich spannend. Nicht rar und limitiert entscheidet, sondern ob die Uhr als Idee wirklich trägt. Moon nutzt dieses Raumgefühl bewusst als Rahmen. Artemis, also die Rückkehr zum Mond. Und wenn 2026 4 Astronauten in den Orbit sollen, wirkt die Orion nicht wie Nostalgie, sondern wie eine Uhr, die genau in diese Zeit passt. Nämlich genau jetzt. Bevor wir zur Uhr gehen, die Verpackung ist hier wirklich Teil des Ganzen. Es ist wie ein Schuber, den du aus der Umverpackung schiebst, Schicht für Schicht. Ich lese das nicht vor, aber man merkt, da hat jemand Mühe investiert, um das Thema auch haptisch zu erzählen. Die Verpackung zählt hier wirklich ihre eigene Geschichte. Zur Einordnung, das sind mechanische Uhren. Und ja, bei allen Varianten steht das auch so auf dem Zifferblatt. Und jetzt kommt der erste Punkt, der viele von euch sicherlich triggern wird. Die Größe. 38 mm wirkt natürlich auf den ersten Blick ziemlich klein. Ich habe ein 17er Handgelenk und trotzdem wirkt die Moonwatches Orion bei mir sehr stimmig. Wie kann das sein? Ich glaube, das liegt an der Präsenz vom Zifferblatt, dem ruhigen Ring und daran, wie das Gehäuse am Arm sitzt. Es ist nicht klein im Sinne von zart, es ist kompakt und bewusst. Und das hat echt klasse. Mondphase kann schnell kitschig wirken. Die Frage ist das hier nur Optik oder steckt eine echte Idee dahinter? Und hier ein Detail, das viele falsch lesen. 29,5 ist keine Sekunde, sondern steht für ungefähr 29,5 Tage in synodischen Mondmonat, also Neumond zu Neumond. Das heißt, die Uhr zeigt nicht nur Mond, sie nimmt den echten Mondrhythmus als Maßstab. Und genau das macht's für mich ernsthaft. Grau und Weiß sind für mich 2 Stimmungen. Grey wirkt ruhiger, erwachsener. White wirkt klarer, grafischer. Ich finde beide irgendwie gleich gut. Es ist wirklich Geschmackssache. Wobei ich bei der grauen sowieso immer denke, es ist eine blaue Variante. Und genau hier passt Artemis wieder rein. Es geht hier nicht um Science Fiction, sondern um den Gedanken Mond als echter Takt. Und das ist bei der Orion nicht nur Motiv, sondern Struktur. Und klar, ich will das Uhrwerk sehen. Nicht wegen Daten, sondern weil man daran merkt, wie ernst eine Marke es meint. Hier wirkt das stimmig, mechanisch, sauber und passend zu dem, was die Uhr erzählen will. Und jetzt der Moment, auf den man wartet. Loom, wenn der Mond leuchtet. Versteht man erst, warum diese Uhr emotional funktioniert. Das ist nicht Show, das ist Stimmung. Okay, jetzt einmal die wichtigsten Fakten zur Moonwatches Orion, damit wir alle dasselbe Bild haben. 38 mm Gehäusedurchmesser haben wir hier, 46 mm Lack-to-Lack und sie ist 10,6 mm hoch. Das erklärt auch, warum sie trotz 38 mm nicht zart wirkt, sondern kompakt und hochwertig am Arm aussieht. Klar, es sei denn, du hast einen 22er Arm, dann könnte sie etwas verloren aussehen. Gar keine Frage. Bandanstoß 20 mm. Das Gehäuse ist 3/16er Edelstahl, vorne doppelt gewölbtes Saphirglas und sie ist mit 10 ATM Wasserdichtigkeit geprüft. Also Alltag geht klar, nicht nur Vitrinenmond. Innen arbeitet ein Sellita SW 288-1, mechanisch automatisch. Gangreserve ist 42 Stunden, 4 Hertz und 18 Steine.
Und bei der Regulierung sprechen sie ungefähr von plus minus 7 Sekunden pro Tag. Das ist vollkommen okay. Das ist jetzt keine Uhr mit Kostwerten, das will sie aber auch gar nicht sein. Das ist alles nichts Exotisches, aber genau die Art von soliden, nachvollziehbarer Technik, die zu so einer Uhr passt. Und ja, die 38 mm sind 38 mm. Das kann man auch nicht wegreden, aber ihr seht hier schon an meinem Handgelenk, dass sie nicht wirklich klein aussieht, sondern wie gesagt kompakt. Und das macht sie wirklich gut, selbst mit dem weißen Zifferblatt. Ich finde es sehr stimmig und sehr kompakt. Nicht zu klein, also so will ich es mal ausdrücken. Dann ist mir noch aufgefallen, dass das Blatt hier oft eigentlich bläulich wirkt. Das muss am Saphirglas liegen, weil eigentlich ist es ja grau. Und dadurch ist diese Uhr eigentlich genau mein Beuteschema, weil ihr wisst ja, ich liebe ja blau. Aber die rein blaue ist ja schon weg. Und mit dem schwarzen Band finde ich das sowieso irgendwie cooler. Ja, also das hat was, gefällt mir, muss ich wirklich sagen. Welche ist denn dein Favorit? Das interessiert mich auch mal. Eine von den limitierten, die schon weg sind? Oder die graue bzw. die weiße, die ich vorgestellt habe? Oder die braune? Hier nochmal ein kurzes Foto. Das interessiert mich. Bitte unten in die Kommentare. Und was ihr von den 38 mm haltet, das interessiert mich auch. Also in dem Sinn, haut rein, macht gut. Ciao.